Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Ich habe den grössten 31er Move gemacht, den man eigentlich machen kann. Und zwar sind wir ja da vorher unten gewesen, hier im Tiefnest. Ich habe mich jetzt einfach blöd gesagt, ich habe abgespeichert, bin rausgegangen. Und dann wird man automatisch zurück zu seinem Bänkchen teleportiert, weil wir haben ja unsere Seelen nicht bei uns und hätte ich mich jetzt im Kampf gestellt, ich glaube, es hätte können böse enden und ich habe über 3000 Geo von unserer Seele und die befindet sich ja ganz weit da hinten. Bei dem da. Da hinten befindet sie sich und ich würde sagen, solange ich die nicht bei mir habe, ist das einfach dumm, da in einen Bosskampf reingehen. Ich persönlich würde sagen, wir gehen jetzt mal das nächste Räubli einsammeln, schauen, dass wir den nächsten Essenzenbaum machen, gehen zum Hirschkäferweg, gehen ab nach Mistmund, lassen unsere Seele wiederherstellen und dann würden wir weiter schauen und dann wirklich zu dem Bosskampf früher, also wieder zurückkehren, wenn wir dann unsere Seelen auch bei uns haben. Weil ich habe einfach das Gefühl, dass das kommt nicht gut. Es kommt einfach nicht gut, wenn ich mich jetzt im Kampf gestellt hätte. Darum habe ich jetzt einfach den grössten 31er Move gemacht, den man machen kann. Und daher würde ich sagen, schauen wir mal ein bisschen weiter rum. Und kommen dann, sobald wir unsere Seele haben, eigentlich wieder zurück zu dem Ort. Weil mich nimmt das schon ein bisschen wunder, was da gerade abgegangen ist. Es war wirklich das Ebenbild von uns gewesen, wo sich dort befunden hat. Und oh, ich muss da gar nicht da unten durch, ich muss da oben durch. Ich muss gar nicht da unten durch, sondern oben, oder? So. Jetzt muss ich schon schauen, genau. Hä? Ah, und dann einfach so durch. Okay, alles klar. Und dass wir dann das wirklich auch noch machen, einfach im späteren Verlauf. So. Ich würde mal sagen, wir machen uns auf dem schnellsten Weg eigentlich zu unserem Räubli und zu unserem Essenzenbaum. Wenn wir Glück haben, schaffen wir es damit, gerade unsere 500 Essenzen zusammenzubekommen, um unseren Traumnagel noch zu verbessern. Das wäre natürlich ziemlich cool. So, wo bin ich jetzt da? Einmal alles unten durch, hä? So, ein bisschen Jump'n'Run-mäßig da. Aber das ist ja gar kein Problem für uns. So. Den Rest da unten haben wir ja eigentlich alles erkundet, außer die Nudeln, mit der wollte ich mich jetzt nicht anlegen. Aber an den Weg mag ich mich genau noch erinnern. Wie gesagt, ab dem Teil habe ich ein Trauma, ich habe wirklich geträumt ab dem, wie mich das im Schlaf gejagt hat. Hey. Wenn mir das so gegen den Strich gegangen ist zu dieser Zeit. Jetzt ist halt die Frage, muss ich direkt da rauf, wenn ich zu dem Räubli hinkomme? Sieht ganz danach aus, dann mache ich das einmal. Das Räubli sollte sich genau da irgendwo befinden. Hä, genau da. Da oben! Wie komme ich zu dir? Es sieht aus, als müsste man den Weg von oben nach unten benutzen, aber wie komme ich weiter rauf? Das heisst, ich muss mir jetzt einen Weg nach oben suchen. Ah, geh mir nicht gegen den Strich. Ah, der macht mir eben auch so viel Schaden, das ist das Problem. So, haben wir einen Töten, weil ich muss halt schon ein bisschen vorsichtig sein, ohne unsere Seele. Ich habe keine Lust, die 3000 Geo verlieren. So, Leben anfüllen nochmal. Und schauen, ob wir da irgendwie raufkommen. Hä? Und da haben wir wieder etwas freigeschaltet. Okay, ja, soll ich? Eintreten. Ich hoffe, jetzt wartet nicht schon wieder der nächste Boss auf uns. Webelstube. Wir sind da in der Webelstube. Hey, ich finde so viele Sachen wieder. Nee. Aber das sieht auch noch wieder nach einem Boss aus. Ich will nicht. Ah, genau, die Stacheln. Aber wenigstens haben wir meins auf den Keks gegeben. Es könnte da Barrikaden runtergehen. Nein, okay. Okay, das hat gut funktioniert. Aber da oben haben wir sogar noch einen Weg, wo wir hin könnten. Da leuchtet sogar noch irgendetwas auf. Aber da können wir nicht raufgumpen. Okay, das heisst, wir müssen rundherum. So darauf komme ich auch nicht wirklich. He? Okay. Das heisst, wir müssen den Weg gegen rauf finden. Oh, bin ich jetzt gerade verschrocken. Oh Jägeli. So la. Eppa! Schon wieder das Teil. So. Betrachten. Webellied. Das ist ein neuer Sockel. Seidentalisman, der ein Abschiedslied in sich trägt, zurückgelassen von den Weberinnen, die Heilands Nest für ihr altes Zuhause verließen. Beschwört Weberlinge, die dem einsamen Träger Gesellschaft und Schutz bieten. Das tönt ziemlich nice und speziell. Die Frage ist jetzt, was ist noch da unten, weil da sind wir ja jetzt noch nicht weitergekommen. Ah, okay, ein bisschen zu weit gumpet. Und ich habe nur noch drei Leben. Das nächste Bänkchen ist Ewigkeiten weg von uns. Oh mein Gott. Hä? Komm, ich versuche es jetzt lieber nochmal da unten. Ich ignoriere die. Als wäre sie einfach nicht da. So. Ah, nein, wartet! Gut, da unten wartet nur ein ranziges Ei auf uns. Die haut von uns ab. Sie ist von uns abgehauen. Jetzt muss ich einfach hoffen, dass das andere Monster nicht mehr da ist. Ich muss irgendwie unbedingt mein Leben anfüllen. Irgendwie unbedingt mein Leben anfüllen. Ach, du kommst so gelegen. Danke vielmals. Und jetzt ist halt die Frage, ob wir da irgendwie noch einen Weg rauf haben. So, wir haben einen neuen Sockel gefunden. Nice. Jetzt darf ich einfach nicht sterben. Und dann ist die ganze Sache völlig in Ordnung. So. Aber wie komme ich da rauf? Ich muss einen Weg nach oben finden. Wahrscheinlich gegen die. Ah! Ich will nicht! Zu wenig Leben für das Blödsinn! Ah! Komm, unser Schild haut mir jedes Mal eins auf den Zipfel. Wenn wir Glück haben, schaffen wir es allein mit unserem Schild dem einzuheizen. Oh! Da sind wir schon ziemlich schnell unterwegs gewesen mit dem Schlag. Oh ja, komm da hin! Ja! Leben! Ich glaube, so sehr habe ich Leben noch nie gebraucht. Wie jetzt gerade momentan. Kann ich da nicht von der anderen Seite? Ah doch, da kommt man auch hin. Aber eben, da kommt die Frage auf. Komm da hin, jawohl. Du auch, komm da hin. Nice. Da kommt halt eben die Frage auf, warum befindet sich so ein Monster da? Könnte es sein, dass da ein Weg gegen oben ist? Komm, wir warten, bis unser Schild da... Nice! Hat es denn da vielleicht irgendetwas, wo wir gegen oben schlagen können? Oder warum? Komm, lass mich da rauf, ich will das Räubli. Ich will das Räubli. Für das sind wir gekommen, darum suchen wir das auch. Versuchen wir das eigentlich irgendwie zu holen. Komme ich da nirgends rauf? Nicht wirklich, hä? Okay, dann versuchen wir uns einen anderen Weg zu suchen. Irgendwo da sollte sich auch der Essenzenbaum befinden, der ist im Fall unter uns. Da ist der Essenzenbaum, nice! Den haben wir schon mal gefunden, da hat es nichts anderes. Würde ich sagen, schalten wir mal den frei. Das hat sich aber überall ein bisschen weit verstreut. Okay. Dann hoffen wir, dass wir nämlich jetzt mal die 500 Essenzen so zusammenbekommen. Ja, komm da hin. Ich bin gerade momentan um jede Seele froh, die ich da einsammeln kann. Nein, bei dem ist eins! Das heisst, um das kümmere ich mich später. Ich habe da irgendwie Angst, runterzugehen. Ah, okay. Ah, okay. Gut, ich sammle jetzt einfach mal alle so plus minus da unten ein. Und nachher schauen wir dann mal oben weiter. Okay, 69 haben wir bis jetzt. Okay, ja, das geht, aber das geht ziemlich weit, die Essenzen, hä? Genau, weil da unten hat es sich wieder Stacheln, so schon gedacht. Sola. Oh, mühsam. Ich komme nicht bis dort rauf, das ist gerade mein Problem. Für das müsste ich jetzt eigentlich an dem da vorbei, nicht? Ah! Dumm gsi. Muss man wirklich besser aufpassen. Aber dort rauf komme ich nicht. Wie bin ich dort raufgekommen? Ah, da rundum. Ah, da haben wir eh noch Essenzen. Nice. Ist da hinten auch noch? Nein, da hinten hat es keine. Aber da haben wir Münsterli, wo wir können unsere Seelen anfüllen. Nice. Gerade das Leben anfüllen. Momentan ist jedes einzelne Leben wichtig. Nein. Haben wir da unten noch eins? 89, 11 Stück würden noch fehlen. Ah. Einfach, genau, einfach noch auf die Stacheln, dann ist alles gut. Einfach nicht auf die Stacheln, noch 8 Essenzen, dann nehmen wir unsere 500 zusammen. Nice. Nice, nice, nice. Und nachher wirklich mal blitzschnell versuchen, die Raupen zu befreien. Und ab nach Mistmund ein ranziges Ei einsetzen. Da hat es auch noch. Nein, da hinten hat es, glaube ich, keine Essenzen. Nups. Okay. Und dann würde ich eh mal den neuen Sockel noch ausprobieren, weil der tönt nämlich ziemlich interessant. Du dummes Ding, du, dich habe ich jetzt schon besiegt. Aber ich weiss ja, dass da irgendwo. Wo war jetzt die Essenz nochmal gewesen, die letzte? Ich glaube, da oben im Kampf gegen das andere Viech. Gut, ich glaube, dann ist das andere die letzte Essenz, die wir brauchen. Und zwar genau diese hier. Schnell warten, bis das Schild kommt. Jawohl. Ich versuche ihn jetzt mit unserem Schild zu killen, aber ich kann da wirklich nochmal schnell ein Leben anfüllen. Ah, das sind uns noch verwütscht. Zwei Leben weniger. Warten, bis das Schild führen kommt. So. Warten, bis das Schild führen kommt. Nein, komm. Ah, bewegt sich zu dumm gerade momentan. Nein. Nice. So, ist das die letzte gewesen? Nein, noch nicht. Noch nicht. Okay, im Berg voller Taler da hinten sind wir, wie es aussieht, auch noch nicht gewesen. Da muss ich aber genau schauen, weil es könnte nämlich gut sein, dass da der Weg in dem Fall ist für das Räubli. Nein, auch nicht. Okay, aber da habe ich gesehen, hat es noch. Doch! Yeah, wir haben das Räubli können befreien. Nice! Aber wie es aussieht, haben wir noch nicht alle Essenzen eingesammelt. Wo sind denn noch die restlichen? Wo sind denn noch die restlichen? Auf der Suche nach den letzten Essenzen. Also da geht es aufwärts, das bringt nichts. Wo habe ich denn übersehen? Wo habe ich denn übersehen? Nirgends, aber wenigstens haben wir das Räubli schon mal gefunden. So ganz langsam aber weg. Stacheln, genau. Genau, der Baum ist noch aktiv. Das bedeutet, es müsste irgendwo noch Essenzen haben. Aber wo? Ich sehe da mal nirgendwo mehr eine. Da oben haben wir ein Räubli gefunden. Da hinten hat es keine. Ausser da nebendran noch. Nein, da war ein Gebäude, das wir gefunden haben. Okay. Da haben wir, glaube ich, auch schon alles durchforscht. Da würde ich in den nächsten Bereich übergehen. Da ist nichts mehr. Okay. Okay. Wo befindet sich in dem Fall die letzte Essenz? Sagt mir jetzt einfach nicht bei dem Viech da hin und sonst ist alles in Ordnung. Aber ich kann es mir jetzt langsam gut vorstellen, dass sich das irgendwie da hinten befindet. Dann versuchen wir dann da schön mit unserem Schild runterzuhitten. Ja, es kommt ein bisschen schnell vorwärts. Komm, ah! Jetzt kommt er nämlich wieder. Zack, okay. Ah! Das war knäbig. Nice. Und das sollte die letzte in dem Fall. Jawohl! Dann haben wir alle Essenzen beieinander. Oh, ich hätte auch können so hinterher runter, he? Aber ich glaube, der hat uns trotzdem verwünscht oder gefunden, sage ich jetzt einmal. Dann haben wir den Essenzenbaum auch erledigt. Jetzt habe ich aber nicht genau geschaut, wie viele Essenzen wir schon zusammen haben. Sehe ich das? Wo sehe ich das? Sehe ich das da? 6 Essenzen fehlen uns noch. Für die 500. Okidok. Okidok. Das heisst nicht mehr allzu viel. Aber ich persönlich würde jetzt sagen, wir machen uns auf zum Hirschkäferweg. Dort haben wir ja auch noch ein Bänkchen, gehe ich davon aus, also ich glaube es nicht. Und dann machen wir uns ab auf Mistmund, so muss ich Seelen nochmal herstellen. Und dann schauen wir mal weiter. Ich muss einfach schauen, dass ich da wirklich nicht sterbe noch im letzten Moment. Und dann hat sich das die ganze Geschichte eigentlich schon mal sehr gut gelohnt. Jetzt kommt er immer im falschen Moment runter. Nice. Das war knapp gewesen. Jetzt habe ich fast aus Versehen reingelaufen. So. Hey! Ist das ein Stachelboden oder was ist da unten? Da unten hat es auch wieder irgendetwas. Soll ich mich dort oben noch schnell wagen? Oh nein, das... Hä? Speziell? Ich gehe jetzt einfach noch schnell da runter, weil ich habe eh ein kleines Käferchen gesehen. Da drin können wir dann nochmal... Ah, und da haben wir einfach einen Weg frei gemacht, um dann wieder da oben runterzukommen. Okay. Nice, aber so kann ich wenigstens mein Leben nochmal nachfüllen. Dann sind wir sicher mal auf der safen Seite. Und dann wundert es mich allgemein mal, was der neue Sockel vorhat, weil es stand irgendetwas von kleinen Begleiterli. Also hat schon mal ziemlich speziell getönt. Darum schauen wir uns doch das mal alles von näherem an. So, weil da haben wir, glaube ich, alles erforscht gehabt, wenn ich mich nicht täusche. Also würde es sich gar nicht gross lohnen, nochmal weiter zu schauen. Da haben wir ja kein Bänkchen, das ist kaputt. Aber unser Hirschkäfer. Ich habe schon nachgeguckt, ob es da noch irgendetwas hat. Und wir würden direkt nach Mistmund gehen. In der Hoffnung, also nicht in der Hoffnung, sondern dass wir mal unsere Seele wieder können holen vom Willi. Und dann wundert es mich im Allgemeinen mal, auch was der Sockel auf Lager hat, den wir jetzt noch gefunden haben. Und wir haben ja mehrere, wirklich sehr viele Räubli gefunden. Und darum wäre es doch so einmal interessant, wieder mal dort vorbei zu güchseln. Weil das habe ich jetzt wirklich schon länger vor und das bis jetzt nicht einmal angebracht. Wie viel Platz braucht denn der? 2. Nehme ich jetzt einmal schnell den raus und den da. Einfach zum mal güchseln, was das genau... Hä? Ah, was? Das ist natürlich mega geil. Die Frage ist einfach, ob das auch genug Schaden macht. Weil soll ich jetzt einfach mal in dieser Kombination gehen? Gut, ich brauche einfach meinen Geoschwarm eigentlich. Ohne Geoschwarm wäre das ziemlich mühsam, sonst nehme ich halt den da wieder raus. Und nehme dafür den langen Nagel einfach mit. Ich wollte das jetzt mal so ausprobieren. Ich denke, das kommt gut. Dann haben wir ein paar Insekten, die für uns kämpfen. Warum nicht? Dann hoffe ich aber auch, die machen genug Schaden und es lohnt sich richtig, die mitzunehmen. Aber das erfahren wir ja dann im Verlauf des Spiels. Zuhören! Ah, hallo, mal wieder. Wie ist es dir ergangen? Kommst du zu mir, weil du etwas bedauerst? Lass mich doch einmal in dich hineinblicken. Ja, ich sehe die Sorgen, die dich zurückgelassen hast. Ein dunkler Fleck, umgeben von goldenem Licht und einem emsigen Schwarm weit weg von hier. Ich kann deine Sorgen zu dir zurückholen, wenn du mir leckeres Essen gibst. Natürlich. Dieses Leckerbissen werde ich sehr genießen. Wie versprochen werde ich jetzt mit dem Ritual beginnen. Mal schauen, was da unsere Insekten auf dem Lager haben. Jetzt haben sie nicht mal angegriffen. Jetzt habe ich gerade gehofft, ich sehe mal, was da so abgeht. So, dann haben wir das erledigt. Jetzt haben wir über 4600 Geo wieder. Die Frage ist jetzt, ob es da irgendetwas Neues zum Verkaufen gibt oder nicht. Eintreten. Ich gehe davon aus, dass wir soweit mal alles leer... Ja, alles leer gekauft. Okay, dann schauen wir nochmal schon beim anderen an. Ich würde es nämlich freuen, irgendwo nochmal können Masken zu kaufen, weil es fehlen uns wirklich nur noch 2 Teile. Ah gut, wir haben es wirklich leer gekauft. Leer hoch 10. Das ist natürlich immer etwas sehr Gutes. Zuhören! Ein junges Paar ist erst vor kurzem in das Haus bei der Station eingezogen. Sie scheinen ein Kartengeschäft zu betreiben. Das könnte von Interesse für Abenteurer wie dich sein. Der Gemahlin ist ein großer Käfer. Ich sagte ihnen, sie sollen sich ein größeres Haus nehmen, da sie ohnehin alle leer stehen. Aber ihnen gefiel dieses ein ganz besonderes. So wie sie sich verbiegen muss, um durch die Tür zu kommen, das würde ich mir nicht antun. Ja gut, eigentlich hat er noch ziemlich recht. Sie ist nämlich ziemlich groß unterwegs, wenn man das mal so anschaut. Ja gut. Nein, sie hat da ein kleines Bückeli hinten dran. Das sieht wirklich so aus. So, dann würde ich jetzt mal sagen, wir machen uns weiter auf den Weg. Und zwar entweder gehen wir jetzt wirklich nochmal ins Tiefnest runter, den Kampf da anschauen, weil mich nimmt das so tierisch Wunder, was da unten los ist. Oder wir machen uns noch auf die Jagd nach ein paar Räubli. Die Frage ist jetzt einfach, wenn wir zuerst Räupli jagen und danach ins Räupli-Nest oder wenn wir direkt einmal ins Räupli-Nest. Ich würde mal sagen, wisst ihr was? Wir machen uns doch auf. Komm, wir gehen jetzt noch ein paar Räupli jagen. Ich muss jetzt nicht extra sogar den Hirschkäfer benutzen. Wir können sicher mal schauen, dass wir auf dem Weg noch ein, zwei können einsammeln können. Komm, Killerin! Gut, sie machen Schaden. Sie machen Schaden. Da unten sind sie auch gerade Job. Also wirklich, sie erledigen bis ausgesehen gerade alles, was im Weg kommt. Okay, mal schauen, was sie sonst noch auf Lager haben da. Da sieht es irgendwie aus, als könnte man da raufgehen. Jawohl. Hä? Nice! Eine Welt voll Taler wieder. In letzter Zeit finde ich immer mehr so Geheimbägli. Das finde ich ziemlich nice. Und ein Essenzenbaum. Nice. Das sage ich doch auch nicht nein. Aber wisst ihr was? Den Essenzenbaum, den sammeln wir uns doch ein in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst Runde Hollow Knight. Und werden uns noch auf die Suche nach ein paar Räubli machen und sicher mal den Opi von der Räubli besuchen, um zu schauen, ob er noch etwas Besonderes hat. Und dann machen wir uns nochmal auf ins Tiefnest, um zu schauen, was mit unserem Ebenbild vor sich geht. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat es Spass gemacht. Wenn ja, lasst doch ein Abo und einen lieben Like für mich da. Da würde ich mich ziemlich darüber freuen. Kommentar für Hinweise und Tipps, was ich sonst noch könnt anstellen oder machen. Ich wünsche euch allen einen guten Morgen, guten Mittag, guten Abend, gute Mitternacht, guten Morgen früh, was auch immer. Danke vielmals und ciao.